Hände, kniete nieder und küsste ihre Reliquie. Und die jüdischen Krieger wussten, ging der Krieg verloren, würde man ihnen vorwerfen, den König verraten zu haben. Aus der Sünde sprießt sie. Du mächtest dich am Frevel deines Vaters. Verlockend scheint es mir, diesem verkommenen Kastilien frischen Atem einzublasen. Es heißt, dass ich mich Ibn Ezra wieder nennen werde und du wirst dann Rachel, nicht Retter sein in aller Munde. Wenn du dich taufen lässt, dann ist es nicht nur gut für dich und deine Seele. Du erlöst auch mich von meiner Sünde und wir können so vereint bleiben. Hast du mit Rachel gesprochen? Morgen ist die Taufe. Hast du mit Rachel gesprochen? Du weißt genauso gut wie ich, dass ich keinen Juden zum Sohn haben kann, du Spacko. Dein Messias war... So, jetzt reicht's! Und wie das lautlose Sterben des Juden hörte man... das Atmen der Menge und das Plätschern des Springbrunnens. Ich will es nicht! Unverhofft hob der Gärtner die Hellebarde seines Großvaters und erschlug die Schöne. Und die Jüdin fiel zu Boden und Donja Rachel, Recha, war tot.